Hallo Freunde, willkommen zu unserem tollen Wasserweltabenteuer. Hier zeigen wir dir viele Tiere, die am, im und um das Wasser leben, wie zum Beispiel in Seen, Flüssen und sogar im Meer. Lass uns gemeinsam eintauchen und sie entdecken. Viel Spaß! Clownsers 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 Tephin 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 Tephärchen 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 Hall Cal Halt Tephärchen Präsident Tephärchen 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 Kabe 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 Zulig Zulig Sie liege Meeres Schildkröte Meeres Schildkröte Meeres Schildkröte Buckelwahl Buckelwahl Pinguin Rochen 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 Tintenfisch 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 Walhoß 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 Sie sterben Sie sterben Sie sterben Sie kuh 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 Tintenfisch Kofferfisch Wushe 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 Huma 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 Wasserspinne Wasserläufer Wasserläufer Wasserskorpion Wasserskorpion Teichhuhn Bachstelze Gans Ganz Ganz Flamino Flamino Mühe Storch Storch Flussischweide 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 Kormoran Kormoran Rutschenkel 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 Vielen Dank fürs Schauen. Ich würde mich freuen, wenn du mir ein Like und ein Abo hinterlassen würdest. Bye, bye! Bis zum nächsten Mal. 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 Bis zum nächsten Mal.